Wunsch von Elsase-Yeneth Nur einmal, wie ein kleines Kind verwöhnt, zu deinen Füßen sitzen, Die Ellenbogen an deine Knie gelehnt, mit frohen Augen dich anblitzen Und glücklich deiner Weisheit lauschen. Nur einmal, wie ein kleines Kind verwöhnt, zu deinen Füßen sitzen, Nur einmal, unter purpurnen Rosenhecken, dich mit dem stolzen Gang hier durchschreiten sehen, Mich sachte vor dir verstecken und dich schalkhaft necken, Nur einmal, unter diesen roten Rosenbänden, mit leisen Händen dich haschen Und dann großer lachend in die Hände paschen, Wenn du der Menschen bändigst, erschrickst und um dich blickst Und unter der purpurnen Rosenpracht die Lippen nicht findest, Die schelmisch dir gelacht.